Moin, Teletubbies, Rückwinkel, Schattenparker, Ü-Ei-Schüttler, nicht vor 6 Uhr abends, Trinker und öder Mitbewohner. Was gibt's, Erdling? Sei gegrüßt, Erdling. Ich bin Zerzo, Sohn von Zarlux, Kapitän des Sternenschiffs Voxdaltha aus dem simulonischen Imperium. Attention, attention! Unknown flying object approaching the planet! Identify unknown flying objects! Kodo, der Dritte, Aus der Sternenmitte, Bin ich der Dritte von links. Und ich düse, düse, düse im Sause-Schritt, Und bring die Liebe mit von meinem Himmelsritt. Denn die Liebe, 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 Die macht viel Spaß, Viel mehr Spaß, Als irgendwas. Hast du etwas Zeit für mich? Schwinge ich mein Laserschwert für dich von 99 Zentimeter, Einen mehr, dann wär's ein Meter? Kodo, der Dritte, Aus der Sternenmitte, Bin ich der Dritte von links. Und ich düse, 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 düse im Sause-Schritt, Und bring die Liebe mit von meinem Himmelsritt. Denn die Liebe, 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 Die macht viel Spaß, Viel mehr Spaß, Als irgendwas. Und ich düse, düse, düse im Sause-Schritt, Und bring die Liebe mit von meinem Himmelsritt. Denn die Liebe, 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 Die macht viel Spaß, Viel mehr Spaß, Als irgendwas. Ich düse so gern durchs All, Und ich düse, düse, düse im Sause-Schritt.